Willkommen zu diesem Tutorial, in dem ich euch zeigen werde, wie ihr euer Titel-Logo in die Tour einbauen könnt, sprich dieses Logo hier rechts oben. Dieses ist auch gleichzeitig der Home-Button eurer Tour, sprich, wenn ihr draufklickt, werdet ihr immer auf das Start-Pano zurückgelenkt. Wie ihr also dieses Titel-Logo einsetzen könnt, das zeige ich euch jetzt. Ihr geht dazu also auf euren Reiter Projekteinstellungen und auf den Reiter Titel-Logo. Also ihr könnt da draufklicken oder halt mit eurem Maus-Cursorad hoch und runter gehen, beziehungsweise hier rechts ganz am Maus-Rand hoch und runter gehen. Ich empfehle immer auf Titel-Logo hier auf den Reiter zu klicken. Dann kommt ihr am schnellsten an die gewünschte Stelle in den Projekteinstellungen. Ihr geht dann auf Datei auswählen, sucht euch das entsprechende Logo, das ihr einsetzen möchtet, auf eurem Hard-Drive aus. Ich nehme einfach dieses jetzt, klicke auf Öffnen. Dazu muss ich sagen, die Bilddateien, auch alle Bilddateien, die ihr einfügt in der gesamten Tour, sollten nicht größer als 1024 Pixel in der maximalen Ausdehnung sein. Ich empfehle euch für die Logos, auch wenn ihr transparente Stellen habt, die als PNG einzufügen, damit auch diese Stellen transparent seien, auch wenn das Logo ein bisschen halb durchsichtig sein soll. Und wenn ihr es dann also quasi eingefügt habt, dann klickt auf Speichern. Und dann ist es im Frontend eurer Tour auch schon zu sehen. Ihr seht jetzt noch keine große Veränderung. So sah es eben ja auch aus als Vorschau. Ich zeige euch aber, wie ihr dieses Logo auch austauschen könntet. Ihr geht da zurück wieder auf Projekteinstellungen, den Reiter Titel-Logo und klickt dann hier erst einmal auf Bilddatei löschen und dann wieder auf Speichern. Gehe kurz zurück in das Frontend und wenn ich jetzt auf Refresh drücke, um die Veränderungen der Seite zu sehen, die wir jetzt gerade hatten, in der Tour zu sehen, dann seht ihr, dass das Logo verschwunden ist wieder. Und wenn ich ein neues Logo einsetzen möchte, gehe ich also wieder zurück auf Projekteinstellungen, Titel-Logo und auf Bilddatei aussuchen und ich nehme jetzt einfach mal eins, das etwas kleiner ist. Das erkläre ich auch, warum. Genau, da ist es quasi eingefügt schon. Ich muss jetzt auf Speichern drücken wieder, um es dann auch sichtbar zu machen. Ich gehe also zurück in das Frontend. Da ist noch nichts zu sehen. Ich muss ja immer auf Refresh drücken, um die Veränderungen dann auch online sehen zu können. Und wenn ich Refresh gerückt habe, seht ihr, ist das Ersatz bzw. das ausgetauschte Logo sichtbar. Ich habe es auch deshalb kleiner gemacht, damit es dann auch auf den Handys, auf den kleineren Endgeräten nicht zu viel Platz auf dem Bildschirm einnimmt. Also das empfehle ich euch auch, dass ihr eventuell ein bisschen rumspielt. Schaut euch die Tour immer auf den großen Bildschirm an und auf kleinen. Bei uns im Frontend wird es automatisch die Logo-Größe auf die oberen zwei Quadrate hier vom rechten Menü angepasst. Sprich, ihr müsstet dann, wenn ihr das Logo kleiner machen wollt und es nicht quasi über den ganzen Bildschirm gehen soll, dann müsstet ihr es mit einem Bildbearbeitungsprogramm etwas zentrierter setzen und oben und unten etwas Rand lassen, damit es dann hier mittig angeordnet wird und einfach edel aussieht. Und ja, das war es soweit gewesen. Wenn ihr sonst noch Fragen zu unserem Backend habt, also zu unserer Software, dann geht einfach auf unseren YouTube-Kanal. Da gibt es dann weitere Tutorials für euch. Und ja, ich wünsche euch viel Spaß damit und viel Erfolg. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank.